Ich begrüße euch ganz recht herzlich zu einer neuen Episode Film läuft. Wenn euch das Format gefällt, dann denkt an Schliftrunde Like dort zu lassen, zu abonnieren und noch zu kommentieren. A Kinepolis hat mich das gerne an das Kino geschickt, für mal Brahms The Boy 2 anzugucken. Und wenn ihr euch von Brahms The Boy 2 erwarten könnt, dann ob das einen guten Horrorfilm genoss, das sieht alles hier bei Film läuft. Familie Lisa de Sean an ihre Bof Jude können nur engem Abbruch nimmer an ihrem Haus leben und treffen dorop sehen, ob Telscheier uwiesen. An domat schenken sie wohl der größt losgetraft zu. Nur können sie gemütlich leben Land feiern. Was sie allerdings nicht wissen, als wat für grausam Sache vier drin auf dem Uwiese geschieht sind. Während der kleinen Jude an dem Uwiese spielt, finden eng opfällig antik Pop. Die schlägt der kleinen Jude natürlich direkt an das Herz und die geht doch direkt mit Themen geholt. Was aber auffällig ist, dass den Jude die Pop nicht mehr aus den Augen lässt und dass sie ein komisches Egeleben feiert. Wartet da mit dieser Pop ob sie schwört, da wird Familie nach alles über das Uwiesen rausfindet. Das sieht alles am Kino bei Brahms The Boy 2. Brahms ist ein typischen Horrorfilm, wie ihn mittlerweile allzweiten da am Kino gesagt. Es gingen auch rein an so Filme wie Annabelle, Conjuring oder auch The Nun, die jetzt sich ziemlich einfach machen, die Leute einfach nicht mehr zerfeiern. Also ihr könnt wirklich mit verdammt vielen Jumpscares rechnen. Allerdings muss ich aber auch sagen, dass so Filme wie The Nun da aber schon besser machen. Von den typischen Horrorfilmen sind ich kein so große Fan. Und plus, wenn ihr bedenkt, dass es so enorm gut Horrorfilme gehen, die bei weitem nicht so bekannt sind. Wenn ihr zum Beispiel gerne ein Special zu Horrorfilmen wollt gesehen, dann schreibt mir das ruhig gerne in die Kommentare. Bei denen aber nur noch zu Brahms so kann, als dass der Film immens unkreativer vorhersehbar ist. Der Film fand schließlich ziemlich gut mit einer Gesterbund vergleichen. Et wiesen eigentlich schon vor 4 Jahren, wer den erwartet, geht in an enger Tour feiert an eine grosse Story gedenkt noch nicht geboren. Aber wenn der ganze fertig ist, könnt ihr lachen, dass der ganze Attraktion raus und das nicht ganz viel hängen geblieben. Ich kann mal vorstellen, wenn ihr den Film mit per Kollege gucken geht, da kann ich schon sehr Spaß da haben. Mir wie gesagt, war der nicht zu viel. Weil der meiste Weg kriegt er definitiv nicht geboren. Zum Cast kann ich sagen, dass halt Katie Holmes ziemlich gut raussticht. An den Charakter spielt, mit dem man sich auch relativ gut identifizieren kann. Hat steht halt ziemlich am Fokus vom Film, und das möchte doch ziemlich gut. Der Christopher Convery, den den Jude spielt das ganz immens distanziert. Mir das ist aber auch genau das, was die Rolle verlangt. Und trotz, dass er nicht viel Text hört, weil der Charakter einfach nicht schwätzt, entsteht aber immer ein interessanter Konflikt zwischen Mama und Kant. Also ich muss da wirklich reden raus, so, wenn die zwei nicht da gewesen wären, dann hätte der Film noch viel mehr schlecht aufgeschnitten. Die ganze Story kann ich nicht ganz viel erzählen, weil alles, was hier geschieht, kann ich schon so 1-2 Szenen für drauf heraussuchen. An den großen Twist zum Schluss. Ja, den also auch ziemlich vorhersehbar. Also kurz gesagt, der wisst schon relativ von Anfang an, wie das ganz wahrscheinlich wird ausgehen, und er geht dann einfach nicht mehr nach einer längeren Tour feiert. Etwas, was ich aber nur noch positiv erwähnen muss, ist, dass der Film halt nicht mehr 1 Stunde 26 Minuten dauert. Und da man das eigentlich den ganzen Film erzählt, dann noch nicht weiter gestreckt. Wie gesagt, dabei ihr aus, könnt ihr etwas mit Horrorfilmen aufhängen, aber was sind eher Horrorfilm-Geheimtipps? Erzählt mir doch gerne in den Kommentaren. Zum Abschluss und dann denke merci Kinepolis, die diese Episode unterstützt haben. Und denkt wann schläft drin, wenn euch diese Episode gefallen würde, Like dort zu lassen, zu abonnieren und noch zu kommentieren. Und in dem Sinne verabschiede ich mich und wünsche euch noch ganz viel Spaß am Kino mit Brahms The Boy 2. Is this your new friend Brahms? What are some of the things you talk about? The other families he's lived with. You want to take the doll away from him? Yes. It's just a whisper first. Something is happening to him. You knew your boy would find him. Love you, Mommy. I love you.